Lektion 1. Ich habe mich in letzter Zeit etwas Sorgen um unsere Beziehung gemacht. Hey Anna, ist alles okay? Du scheinst ein bisschen besorgt zu sein. Hallo John. Ja, ich mache mir in letzter Zeit ein bisschen Sorgen um unsere Beziehung. Oh nein, was hat dich gestört? Nun, ich habe das Gefühl, dass wir nicht mehr so viel Zeit miteinander verbracht haben wie früher. Es scheint, als ob wir beide ständig mit der Arbeit und anderen Verpflichtungen beschäftigt sind. Ich verstehe, wie du dich fühlst. Es stimmt, dass wir beide in letzter Zeit ziemlich beschäftigt waren. Aber ich möchte, dass du weißt, dass du mir immer noch sehr wichtig bist. Das weiß ich zu schätzen, John. Es ist nur so, dass ich die gute Zeit vermisse, die wir früher hatten. Es fühlte sich an, als wären wir mehr miteinander Das verbunden. vermisse ich auch, Anna. Vielleicht können wir uns bewusst bemühen, unserer gemeinsamen Zeit Priorität einzuräumen. Wir könnten regelmäßige Verabredungen planen oder Aktivitäten finden, die uns beiden Spaß machen. Das klingt nach einer guten Idee. Es wäre schön, Zeit nur für uns beide zu haben. Definitiv. Und Kommunikation ist der Schlüssel. Wenn Sie etwas Bestimmtes von mir benötigen oder wenn Sie Bedenken haben, lassen Sie es mich bitte wissen. Ich möchte, dass wir offen und ehrlich miteinander sprechen können. Danke, John. Ich freue mich, dass wir dieses Gespräch führen können. Ich denke, es ist wichtig, dass wir uns mit diesen Bedenken befassen und zusammenarbeiten, um unsere Beziehung zu stärken. Ich stimme vollkommen zu, Anna. Beziehungen erfordern Anstrengung und Verständnis von beiden Seiten. Ich setze mich dafür ein, unsere Beziehung zu einer Priorität zu machen. Das bedeutet mir viel, John. Ich glaube, dass wir diese schwierige Phase überwinden und auf der anderen Seite gestärkt daraus hervorgehen können. Ich auch, Anna. Unterstützen wir uns gegenseitig, kommunizieren wir offen und nehmen wir die notwendigen Änderungen vor, um sicherzustellen, dass unsere Beziehung gedeiht. Wir können das zusammen machen. Ich bin froh, dass wir auf derselben Seite sind, John. Vielen Dank, dass Sie zugehört haben und bereit sind, an unserer Beziehung zu arbeiten. Ich liebe dich. Ich liebe dich auch, Anna. Wir werden das zusammen durchstehen. Lektion 2. Ich habe mich wirklich nicht motiviert gefühlt, für die bevorstehende Prüfung zu lernen. Hey Anna, ich fühle mich wirklich nicht motiviert, für die bevorstehende Prüfung zu lernen. Ich kann einfach nicht das Laufwerk finden, um loszulegen. Ich verstehe, wie du dich fühlst, John. Manchmal kann sich das Lernen überwältigend anfühlen, besonders wenn es uns an Motivation mangelt. Aber denken Sie daran, dass es wichtig ist, konzentriert zu bleiben und unser Bestes zu geben. Ich weiß, dass du recht hast, Anna. Ich kann diesen Mangel an Motivation einfach nicht loswerden. Hast du irgendwelche Tipps, wie du wieder auf Kurs kommen kannst? Nun, eine Sache, die mir hilft, ist, das Lernmaterial in kleinere, überschaubare Teile aufzuteilen. Auf diese Weise fühlt es sich weniger überwältigend an und ich kann ein Stück nach dem anderen angehen. Das klingt nach einem guten Ansatz. Ich habe mir den gesamten Lehrplan angesehen und er war entmutigend. Wenn Sie es in kleinere Teile zerlegen, ist es möglicherweise leichter zu erreichen. Genau, John. Feiere unterwegs kleine Siege. Wenn Sie einen Abschnitt abgeschlossen oder ein Lernziel erreicht haben, belohnen Sie sich mit etwas, das Ihnen Spaß macht, zum Beispiel mit einer kurzen Pause oder einem Leckerbissen. Das ist eine großartige Idee. Ich neige dazu, zu vergessen, mich für Fortschritte zu belohnen. Es könnte ein guter Motivator sein, diese kleinen Belohnungen unterwegs zu haben. Eine andere Sache, die mir hilft, ist, eine Lernroutine zu finden, die für mich funktioniert.
Die Festlegung eines konsistenten Stundenplans und einer einheitlichen Lernumgebung kann es einfacher machen, die richtige Darüber habe ich Einstellung zu nicht wirklich finden. nachgedacht. Normalerweise lerne ich, wann immer ich Zeit finde, aber vielleicht gibt mir eine feste Routine mehr Struktur und hilft mir, mich zu konzentrieren. Es ist einen Versuch wert, John. Eine bestimmte Lernzeit und einen bestimmten Lernort können Ihrem Gehirn signalisieren, dass es Zeit ist, sich zu konzentrieren. Versuchen Sie außerdem, während dieser Zeit Ablenkungen zu vermeiden, zum Beispiel das Telefon auszuschalten oder einen ruhigen Ort zu finden. Ich werde es versuchen. Ich weiß, dass ich mich leicht von Benachrichtigungen und Nachrichten ablenken lasse. Die Schaffung einer ablenkungsfreien Umgebung wird mir definitiv helfen, mich besser zu konzentrieren. Denken Sie zum Schluss an Ihre Ziele und daran, warum Sie überhaupt studieren. Visualisieren Sie, welche Vorteile es hat, die Prüfung gut abzulegen, und wie dies zu Ihrem zukünftigen Erfolg beitragen wird. Du hast recht, Anna. Meine Ziele vor Augen zu behalten, kann mir die Motivation geben, die ich brauche. Ich möchte bei dieser Prüfung gut abschneiden, um mir Chancen für meine Karriere zu eröffnen. Das ist der Geist, John. Bleib positiv und glaube an dich. Sie haben das Wissen und die Fähigkeiten, um erfolgreich zu sein. Machen Sie einfach einen Schritt nach dem anderen, und ich werde hier sein, um Sie auf dem Weg zu unterstützen. Danke, Anna. Ihre Unterstützung bedeutet mir sehr viel. Ich fühle mich schon motivierter. Ich werde sofort anfangen, das Material aufzuschlüsseln und eine Lernroutine einzurichten. Das ist fantastisch, John. Ich glaube an dich. Denken Sie daran, dass Sie in der Lage sind, großartige Dinge zu erreichen. Viel Glück bei Ihrem Studium und zögern Sie nicht, sich an uns zu wenden, wenn Sie Hilfe benötigen. Das weiß ich zu schätzen, Anna. Ich werde mich auf jeden Fall melden, wenn ich Hilfe benötige. Nochmals vielen Dank für deine Ermutigung. Ich bin bereit, diese Prüfung mit neuer Motivation anzugehen. Lektion 3. Klare Ziele für das nächste Jahr setzen. Hey Anna, ich habe darüber nachgedacht, mir klare Ziele für das nächste Jahr zu setzen. Was denkst du? Hallo John. Das klingt nach einer großartigen Idee. Klare Ziele können uns Orientierung und Motivation geben, auf etwas Sinnvolles hinzuarbeiten. An welche Art von Zielen denkst du? Nun, ich möchte mich auf meine Karriere und mein persönliches Wachstum konzentrieren. Ich habe mich in letzter Zeit etwas stagniert gefühlt, und ich denke, klare Ziele werden mir helfen, motiviert und auf Kurs zu bleiben. Das ist ein fantastischer Ansatz, John. Es ist wichtig, uns kontinuierlich selbst herauszufordern und nach Verbesserungen zu streben. Auf welche spezifischen Bereiche Ihrer Karriere und Ihres Privatlebens möchten Sie sich konzentrieren? In meiner Karriere möchte ich mehr Führungsaufgaben übernehmen und meine Fähigkeiten im Projektmanagement verbessern. Ich möchte auch meine Kommunikations- und Netzwerkfähigkeiten verbessern. Persönlich möchte ich meiner Gesundheit und Fitness Priorität einräumen, indem ich regelmäßig Sport treibe und mich gesünder ernähre. Das sind hervorragende Ziele, John. Eine starke Führungskraft zu sein und Ihre Fähigkeiten zu verbessern, wird Ihnen definitiv neue Möglichkeiten eröffnen. Und die Pflege Ihrer Gesundheit ist für das allgemeine Wohlbefinden unerlässlich. Was ist mit mir? Hast du irgendwelche Vorschläge für meine Ziele? Absolut, Anna. Für Ihre Karriere könnten Sie erwägen, berufliche Entwicklungsmöglichkeiten zu nutzen oder sich neuen Herausforderungen bei der Arbeit zu stellen. Persönlich könnten Sie sich auf ein Hobby oder eine Leidenschaft konzentrieren, die Ihnen Freude und Erfüllung bringt. Es ist wichtig, ein Gleichgewicht zwischen Arbeit und Privatleben zu finden. Ich schätze deine Vorschläge, John. Ich denke, ich werde mir einige Kurse oder Workshops ansehen, die sich auf mein Fachgebiet beziehen.
Und ich wollte schon immer lernen, wie man ein Musikinstrument spielt. Das könnte ein lustiges persönliches Ziel für mich sein. Das ist fantastisch, Anna. Das Erlernen eines Musikinstruments kann eine großartige Möglichkeit sein, sich zu entspannen und sich auszudrücken. Ich bin sicher, du wirst es genießen. Wenn wir uns gemeinsam Ziele setzen, können wir uns auch gegenseitig unterstützen und motivieren. Du hast absolut recht, John. Gemeinsame Ziele werden unsere Verbundenheit stärken und ein Gefühl der Partnerschaft schaffen. Wir können die Erfolge des anderen feiern und ermutigen, wenn es schwierig wird. Auf jeden Fall, Anna. Lassen Sie uns einen Plan erstellen, um unsere Fortschritte regelmäßig zu überprüfen und alle erforderlichen Anpassungen vorzunehmen. Wir werden uns gegenseitig zur Rechenschaft ziehen und uns gegenseitig anfeuern, während wir auf unsere Ziele Klingt nach einem hinarbeiten. Plan, John. Ich freue mich darauf zu sehen, was wir im kommenden Jahr gemeinsam erreichen können. Unterstützen wir uns gegenseitig und machen wir 2024 zu einem Jahr des Wachstums und der Leistung. Ich könnte nicht mehr zustimmen, Anna. Es geht darum, klare Ziele zu setzen, neue Herausforderungen anzunehmen und das Beste aus dem kommenden Jahr herauszuholen. Ich bin dankbar, dich an meiner Seite zu haben. Prost darauf, John. Machen wir es zu einem unvergesslichen Jahr. Lektion 4. Ich möchte stattdessen mehr Bücher lesen. Hey Anna, ich habe darüber nachgedacht, wie viel Zeit ich damit verbringe, auf meinem Handy zu surfen. Ich möchte stattdessen mehr Bücher lesen. Was denkst du? Hallo John. Das ist eine großartige Idee. Das Lesen von Büchern kann eine wunderbare Möglichkeit sein, sich zu entspannen, zu lernen und unsere Vorstellungskraft zu erweitern. Ich denke, es ist eine gute Wahl, weniger Zeit mit unseren Handys und mehr Zeit mit Büchern Ich zu stimme verbringen. vollkommen zu, Anna. Ich habe das Gefühl, dass ich so viel Zeit damit verbringe, gedankenlos durch soziale Medien zu scrollen oder im Internet zu surfen. Ich möchte mich bewusst bemühen, die Verbindung zu meinem Telefon zu trennen und in ein gutes Buch einzutauchen. Es ist definitiv eine Herausforderung in diesem digitalen Zeitalter, aber ich glaube, wir können es schaffen. Das Lesen von Büchern kann uns so viel mehr Tiefe und Wissen bieten als die flüchtigen Inhalte, die wir auf unseren Handys finden. Es ist eine großartige Möglichkeit, unseren Horizont zu erweitern und neue Ideen zu Absolut, entdecken. Anna. Ich vermisse das Gefühl, mich in einer fesselnden Geschichte zu verlieren oder Erkenntnisse aus einem Buch zu gewinnen, das zum Nachdenken anregt. Ich denke, es ist wichtig für unser persönliches Wachstum und unsere intellektuelle Stimulation. Ich könnte nicht mehr zustimmen, John. Das Lesen von Büchern kann auch unseren Fokus und unsere Konzentration verbessern. Es ermöglicht uns, uns von den ständigen Ablenkungen unserer Telefone zu lösen und intensiver und achtsamer zu arbeiten. Das ist ein gutes Argument, Anna. Ich habe festgestellt, dass meine Aufmerksamkeitsspanne mit all den digitalen Ablenkungen abgenommen hat. Das Lesen von Büchern kann uns helfen, unseren Geist darin zu trainieren, uns länger zu konzentrieren und uns mit einer Geschichte oder einem Thema zu Genau, befassen. John. Und vergessen wir nicht die Freude und Entspannung, die das Lesen bringen kann. Es ist eine friedliche und unterhaltsame Aktivität, die es uns ermöglicht, der Hektik des Alltags zu entfliehen. Es ist wahr, Anna. Ich möchte es mir zur Gewohnheit machen, jeden Tag Zeit für das Lesen einzuplanen. Vielleicht können wir uns sogar ein Buch aussuchen, das wir gemeinsam lesen und danach besprechen. Das klingt wunderbar, John. Gemeinsames Lesen hilft uns nicht nur, motiviert zu bleiben, sondern gibt uns auch die Möglichkeit, über gemeinsame Geschichten oder Ideen Kontakte zu knüpfen. Es kann eine unterhaltsame und bereichernde Erfahrung sein. Ich freue mich darauf, Anna. Lassen Sie uns verpflichten, mehr Bücher zu lesen und die Nutzung unseres Telefons einzuschränken.
Wir können in unserem Zuhause eine gemütliche Leseecke einrichten und sie zu einem Teil unserer täglichen Routine machen. Ich bin voll dabei, John. Lassen Sie uns Büchern Priorität einräumen und sie zu einem wertvollen Teil unseres Lebens machen. Ich glaube, es wird uns große Freude, Wissen und ein Gefühl der Erfüllung bringen. Prost darauf, Anna. Auf eine Zukunft voller fesselnder Geschichten, persönlichem Wachstum und Freude am Lesen. Lektion 5. Eine gute Arbeitsbeziehung mit meinem Chef und meinen Kollegen. Hallo Anna. Ich wollte mit Ihnen über ein gutes Arbeitsverhältnis mit meinem Chef und meinen Kollegen sprechen. Was sind Ihre Gedanken zum Aufbau starker Beziehungen am Arbeitsplatz? Hallo John. Der Aufbau guter Beziehungen zu Ihrem Chef und Ihren Kollegen ist entscheidend für ein positives Arbeitsumfeld. Es fördert Teamarbeit, Zusammenarbeit und allgemeine Arbeitszufriedenheit. Welche spezifischen Aspekte Ihrer Arbeitsbeziehungen möchten Sie besprechen? Nun, ich möchte eine offene Kommunikation mit meinem Chef und meinen Kollegen aufbauen. Ich glaube, dass klare und ehrliche Kommunikation der Schlüssel zum Aufbau von Vertrauen und Verständnis ist. Ich möchte meine Ideen und Anliegen offen äußern und anderen aktiv zuhören können. Das ist ein großartiger Ansatz, John. Offene Kommunikation schafft ein unterstützendes und kollaboratives Umfeld. Es ermöglicht allen, ihre Ideen und Perspektiven einzubringen, was zu einer besseren Entscheidungsfindung und Problemlösung führt. Absolut, Anna. Ich möchte auch meinem Chef und meinen Kollegen Respekt und Wertschätzung entgegenbringen. Die Anerkennung ihrer Bemühungen und Beiträge kann einen großen Beitrag zum Aufbau positiver Beziehungen leisten. Ich möchte eine Kultur des gegenseitigen Respekts und der Unterstützung schaffen. Das ist eine fantastische Denkweise, John. Wenn Sie Dankbarkeit ausdrücken und die harte Arbeit Ihres Chefs und Ihrer Kollegen anerkennen, können Sie Ihre Verbindungen stärken und ein Gefühl der Kameradschaft fördern. Es trägt zum Aufbau einer positiven Arbeitsatmosphäre bei. Ich möchte auch ein zuverlässiges und unterstützendes Teammitglied sein. Ich möchte jemand sein, auf den sich meine Kollegen verlassen können und bei Bedarf meine Hilfe anbieten. Der Aufbau starker Arbeitsbeziehungen bedeutet, füreinander da zu sein und gemeinsam auf gemeinsame Ziele hinzuarbeiten. Das ist eine großartige Einstellung, John. Ein zuverlässiges Teammitglied zu sein, das Unterstützung und Zusammenarbeit anbietet, trägt dazu bei, Vertrauen aufzubauen und ein Gefühl der Einheit zu fördern. Es ist wichtig, sich daran zu erinnern, dass wir mehr erreichen, Auf wenn jeden wir Fall, Anna. zusammenarbeiten. Schließlich möchte ich offen für Feedback und konstruktive Kritik sein. Ich glaube, dass es mein Engagement für persönliches und berufliches Wachstum zeigt, wenn ich unvoreingenommen Feedback erhalte und es zur Verbesserung nutze. Es hilft auch, die Beziehungen zu meinem Chef und meinen Kollegen zu stärken. Das ist ein ausgezeichneter Punkt, John. Offen für Feedback zu sein, zeigt Demut und Lernbereitschaft. Es schafft ein Umfeld, in dem sich jeder wohlfühlt, seine Gedanken und Ideen auszutauschen, was zu einer kontinuierlichen Verbesserung führt. Ich freue Absolut, mich, dass John. du zustimmst, Anna. Der Aufbau starker Ich denke, wenn Arbeitsbeziehungen ich mich auf erfordert offene Zeit und Mühe, Kommunikation, aber es lohnt Respekt, sich. Unterstützung und Es Offenheit für erhöht die Feedback konzentriere, Arbeitszufriedenheit kann und ich starke Produktivität. Arbeitsbeziehungen zu meinem Ich Chef bin und meinen zuversichtlich, Kollegen dass Sie aufbauen. mit Ihrer positiven Es ist Einstellung wichtig, und Ihrem ein Engagement positives ein und großartiges kollaboratives Arbeitsumfeld Arbeitsumfeld zu für sich schaffen. und Ihre Mitmenschen schaffen werden. Danke für deine Unterstützung, Anna. Ich schätze deine Ermutigung. Lassen Sie uns gemeinsam weiter lernen und wachsen, sowohl persönlich als auch beruflich. Hier geht es darum, starke Arbeitsbeziehungen aufzubauen und in unserer Karriere erfolgreich zu sein. Prost darauf, John. Ich bin dankbar, Sie als meinen Partner auf dieser Reise zu haben.
Unterstützen wir uns gegenseitig und streben wir nach Exzellenz in unseren Arbeitsbeziehungen. Lektion 6. Ich bin gerade so müde. Hallo Anna. Ich wollte dich nur wissen lassen, dass ich gerade so müde bin. Ich glaube, ich werde Feierabend machen und ins Bett gehen. Hallo John. Ich verstehe das vollkommen. Es ist wichtig, auf Ihren Körper zu hören und sich die Ruhe zu gönnen, die Sie brauchen. Ein guter Schlaf kann Wunder für Ihre Energie und Ihr allgemeines Wohlbefinden bewirken. Du hast absolut recht, Anna. Ich hatte einen langen Tag und ich spüre, wie mein Energieniveau schwindet. Ich weiß, dass ein guter Schlaf mir hilft, neue Energie zu tanken und für einen neuen Tag morgen bereit zu sein. Das ist eine kluge Entscheidung, John. Schlaf spielt eine wichtige Rolle für unsere körperliche und geistige Gesundheit. Es ermöglicht unserem Körper, sich zu reparieren und zu verjüngen, und es hilft auch, unseren Fokus und unsere kognitiven Ich Fähigkeiten zu könnte nicht mehr verbessern. zustimmen, Anna. Ich finde, wenn ich ausgeruht bin, bin ich produktiver und habe einen klareren Verstand. Es ist erstaunlich, wie sehr sich ein guter Schlaf positiv auf unsere Leistungsfähigkeit und allgemeine Stimmung auswirken kann. Das ist es wirklich, John. Also, mach weiter und hol dir den Rest, den du brauchst. Sorgen Sie für eine angenehme und entspannte Schlafumgebung und versuchen Sie, vor dem Schlafengehen die Verbindung zu allen Bildschirmen zu trennen. Es kann Ihrem Körper signalisieren, dass es Zeit ist, sich zu entspannen und sich auf den Schlaf vorzubereiten. Danke für die Erinnerung, Anna. Das werde ich auf jeden Fall im Hinterkopf behalten. Ich werde eine ruhige und gemütliche Atmosphäre schaffen und anregende Aktivitäten vor dem Schlafengehen vermeiden. Es ist wichtig, mich auf einen erholsamen Schlaf einzustellen. Das ist der Geist, John. Denken Sie daran, der Selbstfürsorge Priorität einzuräumen und sich die Erlaubnis zu geben, sich auszuruhen. Die Pflege Ihres Wohlbefindens ist für Ihre allgemeine Gesundheit und Ihr Wohlbefinden unerlässlich. Schlaf gut und ich treffe dich morgen. Danke, Anna. Ich schätze Ihr Verständnis und Ihre Unterstützung. Hab auch einen guten Abend und ich melde mich bald bei dir. Lektion 7. Ich habe ein paar Änderungen vorgenommen und bin gespannt, ob Sie sie bemerkt haben. Hallo Anna. Ich wollte fragen, ob dir heute im Haus etwas anderes aufgefallen ist. Ich habe ein paar Änderungen vorgenommen und bin gespannt, ob Sie sie bemerkt haben. Hallo John. Oh, ich bin fasziniert. Ich war den ganzen Tag rein und raus, aber lass mich genauer hinschauen. HMM. Oh, ich verstehe. Du hast die Wohnzimmermöbel neu angeordnet, oder? Es sieht toll aus. Ja, du hast es, Anna. Ich dachte, es wäre Zeit für eine kleine Veränderung und wollte ein anderes Layout für einen frischen Look erstellen. Freut mich, dass es dir aufgefallen ist und dir gefällt. Es ist definitiv eine nette Abwechslung, John. Ich denke, das neue Arrangement öffnet den Raum und macht ihn einladender. Gut gemacht. Danke, Anna. Ich freue mich über dein Feedback. Manchmal können kleine Änderungen einen großen Unterschied darin machen, wie sich ein Raum anfühlt. Ich freue mich, dass es sich positiv auswirkt. Absolut, John. Es zeigt, dass Sie auf die Details achten und ein gutes Auge für Design haben. Es ist immer erfrischend zu sehen, wie ein Raum auf einfache und dennoch effektive Weise verändert wird. Apropos Änderungen, hast du die Küche schon gereinigt? Ich erinnere mich, dass wir darüber gesprochen hatten, mich bei der Hausarbeit abzuwechseln, und ich wollte sicher gehen, dass ich nicht an der Reihe bin. Ah, ja. Ich habe heute früh die Küche geputzt. Ich dachte, aufgrund unserer Vereinbarung wäre ich an der Reihe, also habe ich mich darum gekümmert. Aber danke fürs Überprüfen,
John. Es ist großartig, dass wir unserer gemeinsamen Verantwortung nachkommen. Das ist wunderbar, Anna. Ich schätze Ihre Bemühungen und die Organisation der Dinge. Für uns ist es wichtig, gemeinsam für einen sauberen und aufgeräumten Wohnraum zu sorgen. Absolut, John. Indem wir die Hausarbeit teilen, können wir ein harmonisches Lebensumfeld schaffen und die Arbeitsbelastung für uns beide reduzieren. Es dreht sich alles um Teamwork. Ich könnte nicht mehr zustimmen, Anna. Teamwork macht alles einfacher und macht mehr Spaß. Ich bin dankbar, Sie als meinen Partner bei der Instandhaltung unseres Hauses zu haben. Ebenso, John. Es ist mir eine Freude, diese Verantwortung mit Ihnen zu teilen. Lassen Sie uns weiterhin miteinander kommunizieren und uns gegenseitig unterstützen, um unseren Lebensraum sauber und komfortabel zu halten. Auf jeden Fall, Anna. Gemeinsam können wir ein gemütliches und gepflegtes Zuhause schaffen. Nochmals vielen Dank, dass Sie die Änderungen bemerkt und sich um die Küche gekümmert haben. Ich schätze unsere Teamarbeit. Du bist willkommen, John. Es ist mir eine Freude. Machen wir weiter so und genießen wir unser schönes Zuhause. Lektion 8. Danke, dass du mir diesen Buchladen empfohlen hast. Hallo Anna. Ich wollte mich nur bei Ihnen dafür bedanken, dass Sie mir diese Buchhandlung empfohlen haben. Ich habe es gestern besucht und es war fantastisch. Hallo John. Du bist willkommen. Es freut mich sehr zu hören, dass Ihnen der Buchladen gefallen hat. Was hat dir daran gefallen? Nun, zuallererst war die Atmosphäre so gemütlich und einladend. Es gab eine große Auswahl an Büchern, und ich verbrachte Stunden damit, verschiedene Genres zu erkunden. Ich habe auch ein paar Bücher gefunden, die ich schon eine Weile lesen wollte. Das ist wunderbar zu hören, John. Ich freue mich, dass Sie die Atmosphäre als einladend empfunden haben und dass Sie die Bücher hatten, an denen Sie interessiert waren. Hast du versteckte Juwelen gefunden oder neue Autoren entdeckt? Absolut, Anna. Ich bin auf ein Buch eines neuen Autors gestoßen, von dem ich noch nie gehört hatte, und die Zusammenfassung hat mich fasziniert. Ich habe beschlossen, es auszuprobieren und freue mich darauf, bald darauf einzugehen. Es ist immer aufregend, neue Autoren zu entdecken und meinen Lesehorizont zu erweitern. Das ist fantastisch, John. Die Erkundung neuer Autoren und Genres ist eine der Freuden, Buchhandlungen zu besuchen. Es ist, als würde man sich auf ein Abenteuer innerhalb der Seiten eines Buches einlassen. Ich freue mich, dass du offen dafür bist, etwas Neues auszuprobieren. Auf jeden Fall, Anna. Ihre Empfehlung war genau richtig, und ich weiß das zu schätzen. Es ist immer toll, eine zuverlässige Quelle für Buchempfehlungen zu haben. Ich freue mich darauf, die Buchhandlung weiter zu erkunden und weitere literarische Schätze zu entdecken. Ich freue mich, das zu hören, John. Es ist mir eine Freude, Empfehlungen zu geben und Ihnen zu helfen, unterhaltsame Lektüre zu finden. Bücher können uns in verschiedene Welten entführen und unser Leben bereichern. Das tun Sie auf jeden Fall, Anna. Ich bin dankbar für Ihre Anleitung und freue mich darauf, in Zukunft über die Bücher zu sprechen, die wir gelesen haben. Es ist immer schön, unsere Gedanken und Erkenntnisse zu teilen. Absolut, John. Ich freue mich auf Ihre Meinung zu den Büchern, die Sie ausgewählt haben. Lassen Sie uns weiterhin Empfehlungen austauschen und sinnvolle Diskussionen über Literatur führen. Es ist eine wunderbare Möglichkeit, Kontakte zu knüpfen und voneinander zu lernen. Einverstanden, Anna. Nochmals vielen Dank, dass Sie mich in die richtige Richtung gewiesen haben. Ich werde diese Buchhandlung auf jeden Fall öfter besuchen. Auf viele weitere literarische Abenteuer. Du bist willkommen, John. Ich freue mich,
dass ich helfen konnte. Prost darauf, neue Welten durch Bücher zu entdecken. Viel Spaß beim Lesen und lassen Sie uns das Gespräch über Bücher weiterführen. Lektion 9. Hat es dir etwas ausgemacht, wenn ich das Foto, das wir heute gemacht haben, auf Facebook teile? Hallo Anna. Ich wollte fragen, ob es dir etwas ausmacht, wenn ich das Foto, das wir heute gemacht haben, auf Facebook teile. Es ist wirklich nett geworden und ich dachte, es wäre schön, es mit unseren Freunden zu teilen. Hallo John. Mir macht das überhaupt nichts aus. Ich denke, es ist eine großartige Idee, das Foto zu teilen. Es macht immer Spaß, unsere Erfahrungen und Erinnerungen mit unseren Freunden in den sozialen Medien zu teilen. Das ist toll zu hören, Anna. Ich wollte nur sicher gehen, dass du dich damit wohlfühlst. Ich denke, unsere Freunde würden sich freuen, das Foto zu sehen, und es ist eine nette Möglichkeit, sie über unsere Aktivitäten auf dem Laufenden zu halten. Absolut, John. Ich stimme zu, dass das Teilen von Fotos eine gute Möglichkeit ist, mit unseren Freunden in Kontakt zu treten und ihnen einen Einblick in unser Leben zu geben. Es ist eine Möglichkeit, Momente der Freude zu teilen und ein Gefühl der Zusammengehörigkeit zu schaffen, auch wenn wir Ich physisch freue getrennt mich, sind. dass du das denkst, Anna. Ich mache weiter und poste das Foto dann. Ich werde sicherstellen, dass ich dich auch markiere, damit unsere Freunde es auch in deinem Profil sehen können. Klingt gut, John. Es ist eine großartige Idee, mich zu markieren, damit unsere gemeinsamen Freunde das Foto leicht finden können. Danke, dass du das in Betracht gezogen hast. Ich freue mich auf die Reaktionen und Kommentare unserer Freunde. Du bist willkommen, Anna. Es ist wichtig, die Vorlieben der anderen zu respektieren, wenn es darum geht, Fotos zu teilen. Ich bin froh, dass wir auf derselben Seite sind. Lass uns weitermachen und diese wundervolle Erinnerung mit unseren Freunden teilen. Absolut, John. Lass uns die Freude teilen. Ich bin dankbar, diesen Moment mit dir festgehalten zu haben, und ich bin mir sicher, dass unsere Freunde ihn auch schätzen werden. Auf das Schaffen und Teilen schöner Erinnerungen. Prost darauf, Anna. Nochmals vielen Dank, dass Sie bereit sind, das Foto zu teilen. Es ist eine weitere Erinnerung, die es zu schätzen gilt, und eine Möglichkeit, mit unseren Lieben in Verbindung zu bleiben. Lektion 10. Das beliebte neue Online-Spiel. Hallo Anna. Hast du von dem neuen Online-Spiel gehört, über das alle reden? Ich denke, es könnte Spaß machen, es auszuprobieren. Hallo John. Nein, ich habe noch nichts davon gehört. Wie heißt das Spiel? Erzähl mir mehr. Es heißt Adventure Quest. Es ist ein Multiplayer-Rollenspiel, in dem Spieler auf Quests gehen, gegen Monster kämpfen und gemeinsam eine virtuelle Welt erkunden. Ich habe gehört, dass es atemberaubende Grafiken und ein fesselndes Spielerlebnis hat. Oh, das klingt interessant, John. Ich spiele gerne Spiele, die Zusammenarbeit und Erkundung ermöglichen. Ist es auf verschiedenen Plattformen verfügbar? Ja, Anna. Es ist sowohl auf Mobilgeräten als auch auf Computern verfügbar, sodass Sie die Plattform auswählen können, die am besten zu Ihnen passt. Ich denke, es ist eine großartige Möglichkeit für uns, Spaß zu haben und virtuell Zeit miteinander zu verbringen. Das klingt nach einem Plan, John. Ich bin immer bereit, neue Spiele auszuprobieren, besonders wenn wir zusammen spielen können. Probieren wir es aus und sehen wir, was diese virtuelle Welt zu bieten hat. Fantastisch! Ich lade das Spiel herunter und erstelle unsere Charaktere. Wir können uns auf Quests begeben, uns mit anderen Spielern zusammenschließen und sehen, was wir entdecken können. Es wird ein aufregendes Abenteuer. Ich bin dabei, John. Ich freue mich darauf, das Spiel mit euch zu erkunden und zu sehen,
welche Herausforderungen und Schätze uns erwarten. Stellen wir sicher, dass wir einige Spielesitzungen planen, damit wir gemeinsam in diese virtuelle Welt eintauchen können. Auf jeden Fall, Anna. Es ist wichtig, dass du dir Zeit für unsere Gaming-Sessions einnimmst. Auf diese Weise können wir voll und ganz in das Spiel eintauchen und das Erlebnis in vollen Zügen genießen. Ich stimme zu, John. Machen wir es zu einer regelmäßigen Aktivität und haben wir etwas Spielspaß. Es wird nicht nur unterhaltsam sein, sondern es ist auch eine großartige Möglichkeit für uns, Kontakte zu knüpfen und gemeinsam zu lachen. Absolut, Anna. Spielen kann eine großartige Möglichkeit sein, sich zu entspannen, Spaß zu haben und unsere Freundschaft zu stärken. Ich freue mich darauf, dieses neue Abenteuer mit dir in Adventure Quest zu beginnen. Ebenso, John. Lass uns in das Spiel eintauchen und bleibende Erinnerungen sammeln. Danke, dass du dieses aufregende neue Spiel mit mir geteilt hast. Es ist immer toll, gemeinsam neue virtuelle Welten zu erkunden.